Bitte schön. Ja, vielen Dank, Herr Präsident. Frohe Ostern, liebe Kolleginnen und Kollegen, verehrte Bewohnerinnen und Bewohner Nordrhein-Westfalens. Dieser Landesentwicklungsplan ist für Sie. Stellen Sie sich mal vor, eine Landkarte, in der ausschließlich Industrie- und Gewerbeflächen aufgemalt sind. Und Sie müssten sich damit im Land orientieren. Ohne Straßen, Berge, Flüsse, Täler, Kirchen, Kulturdenkmäler oder Baggerseen. Damit wäre eine Orientierung schwer, eine Planung noch viel mehr. Aber genau das scheinen CDU und FDP vom Landesentwicklungsplan zu wollen. Obwohl, mit jedem Einwurf wird klarer, Schwarz und Gelb wollen eigentlich gar keinen Landesentwicklungsplan. Deshalb hat sich wohl auch der jetzige Entwurf so lange bis 2013 verzögert. Das vorgebrachte Märchen ist, dass ein Landesentwicklungsplan, der irgendwelche planerischen Aspekte oder Vorgaben des Staates enthält, der Wirtschaft im Lande schade. Aber das Gegenteil ist der Fall. Die Ziele des Landes, ordentlich festgeschrieben, führen zu verlässlichen Herausforderungen und damit zu Kreativität und Innovation in der Wirtschaft. Ohne Ziele und Herausforderungen verlässlich dargelegt, wird eine gute Wirtschaft in NRW schwach und anfällig wie ein Organismus in steriler Umgebung. Herr Wüst hat dazu Zahlen genannt, wohin das führt, nur falsch interpretiert. Ein Landesentwicklungsplan, der aus vermeintlicher Wirtschaftsfreundlichkeit überall, wo es ernst wird, nichts sagt, im Ungefähren bleibt, keine Vorgaben macht und beliebig bleibt, einen solchen Landesentwicklungsplan können wir uns gleich schenken. Gerade im Landesentwicklungsplan müssen die Ziele des Landes zum Klimaschutz, zur Energie- und Flächenpolitik, zur Entwicklung im Raum, zur Verkehrs- und Umweltpolitik sichtbar werden, wo auch sonst. Es ist daher überaus wichtig, den Klimaschutzplan im LEP zu verankern, weil andererseits solche Pläne überhaupt keinen Sinn machen. Wir Piraten schimpfen auf die Landesregierung, dass sie an dieser Stelle nicht mehr tut. Deshalb ist der Landesentwicklungsplan kein reines Instrument der Standortpolitik, sondern ein Instrument, um die sozialen, gesellschaftlichen, klimapolitischen und alle weiteren Ziele des Landes mit Raumbezug darzustellen. Dazu gehören auch wirtschafts- und verkehrspolitische Ziele. Die Antragsteller wollen das Ziel flächensparende Siedlungsentwicklung streichen. Ein längst und über Parteigrenzen hinweg anerkannten Grundsatz, flächenschonend zu wirtschaften und den fortdauernden Verbrauch von Boden zunächst zu bremsen und perspektivisch zu beenden. Und was ist falsch daran, in einem Land, in dem in wenigen Jahrzehnten möglicherweise über 2 Millionen Menschen weniger leben werden als heute? Und wo gibt es denn Konzepte der Wirtschaft, freiwillig flächensparend zu agieren? Ohne Regeln werden frische Flächen besetzt, während andere Flächen aufwendig saniert werden müssen auf Kosten der Steuerzahler. Interessant ist mit dem Antrag transportierte Auffassung, man könne den LEP wörtlich nehmen und ernst nehmen. Dabei zeigt doch das praktische Handeln der Landesregierung bisher, dass man es so ernst dann leider doch wieder nicht meint. Zielabweichungen sind ja inzwischen schon fast eine Fingerübung geworden. Da werden die schlimmsten Umweltverbrechen und Planungsfehler im Nachhinein gegen den Widerstand der Bevölkerung, gegen die eigene Position durchgedrückt, als ob das nichts wäre. Was mich ärgert ist, uns liegt mit dem LEP-Entwurf ein Papier vor, das an keiner Stelle wirklich radikal ist, das nichts weiter als ein Kompromiss, schlechter bis mittelmäßig, zwischen den als erforderlich erachteten Zielen und der lautstarken Macht üblicher Interessensgruppen ist. Es gibt allerdings einen Punkt, an dem wir den Antragstellern teilweise beipflichten. Frau Kraft oder in Vertretung Frau Ministerin Schwal-Düren, beenden Sie den fruchtlosen Streit in Ihrer Koalition, aber beenden Sie ihn nicht so, wie die Antragsteller das wollen, indem Sie den Landesentwicklungsplan faktisch suspendieren, sondern indem Sie ihn ernst nehmen als einen Plan, der diesen Namen verdient. Vielen Dank.